Lass di anstecke und werd positiv. Keine Nachrichten mehr ohne Angst und Schrecken. Keiner zeigt mehr sein Gesicht. Alle müssen sich hinter Masken verstecken. Ganz still wird das Leben, man hört nur Geschimpfe ganz laut. Im Stillen sich bei viel Leid Angst, Sorge und Kummer staut. Schon gleich täglich wird's anders, was gestern noch hat gegolten. Und die meisten Leid müssen wieder umplanen, was eigentlich tun wollten. Doch mal weg mit Corona. Schau mal für di a Jahr zurück. War da dein Leben sorgenfrei, alles einfach und voller Glück? Wie oft hast du di versteckt hinter einer Masken, undurchschaubar dein Gesicht? Was hast du da für di gemacht, dass im Körper, Geist und in der Seele nix bricht? Wie oft hast du gestreut und geleichtert für andere Leid? Wie oft hast du di früher über Kleinigkeiten gefreut? Oder hast am End vor Corona manchmal auch nix Guts im Leben gesehen? Bist unzufrieden, gestresst, genervt und auf vieles angefressen gewesen. Wir brauchen keine Krankheit, keine Beschlüsse von Regierung und Co. Auch wenn das Leben gut rennt, sind wir nicht automatisch froh. A Rezept für a schönes Leben, das steht nirgends geschrieben. A Geschäft mit die Zutaten für Zufriedenheit wird nirgendwo betrieben. Vielleicht ist jetzt Zeit für a neue Revolution, a neue Pandemie. Gute Laune, positive Einstellung und Lachen ist gefragt wie noch nie. Höchst ansteckend, oft nur durch Blicke, wird schon zum Nächsten geben. Und der Lachvirus kann ganz lang im Körper weiterleben. Der mutiert zu guter Laune, zu einem Grinser, einem ganz breiten, kann auch über ein paar Meter Entfernung nur Symptome verbreiten. Ist man mal infiziert, da braucht's keinen Test, jeder kann's sehen. Der Mensch ist positiv, in allen Lebenslagen kann der aufrecht stehen. Tragt's weiter die Viren, lacht's und grinst's, dass man's in die Augen sieht, dass a jeder den Gute-Laune-Virus trotz der Masken kriegt. Lasst's uns starten, die stärkste Pandemie der Erde. Nix ist ansteckender als Lachen, auf dass die Menschheit wieder positiver werde.